Und die Prinzessin? Gute Nachricht für mich? Leider nein, mein Gebieter. Tot? Sie schläft noch immer. Wer bewachte sie? Ich selbst, mein Gebieter. Und der Blinde? Er bettelt an den Straßen. Eine Gabe für den Ärmsten Allahs, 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 eine Gabe für den Ärmsten Allahs. Was? Dein Küter bellt? So dankst du meinem guten Herzen? Dein Herz ist so falsch wie dein Geld. Du Betrüger, du Sohn eines diebischen Vaters. Wie kann ein Blinder echt von falsch unterscheiden? Ich scheide den Tag nicht mehr von der Nacht. Es war mein Hund. Wie sollte ein Hund Echtes von Falschem unterscheiden? Prüft ihn selbst. Das wäre ein Wunder Allahs. Tatsächlich falsches Geld. Das habe ich selbst nicht einmal gewusst. Komm, du Freund der Straßenbäume und Ecksteine. Wo ist das falsche Geldstück? Such. Oh, das ist ja gar kein Hund. Das ist ein in einen Hund verwandelter Steuereintreiber. Denen Allah schenkt das Licht, vergesst den armen Blinden nicht. Ins ewige Dunkel fällt als Lichterschein die Gabe eures Herzens ein. Eine Gabe für den ärmsten Allah, eine Gabe für den ärmsten Allah. Bring ihn zu mir. Eine Gabe für den ärmsten Allah, eine Gabe für den ärmsten Allah. Bete für mich. Mein Name ist Halima. Ich kenne dich nicht. Kennt man denn immer seine Freunde? Ich habe nicht einen. Ich bin dein Freund, Amar, in Taten mehr als in Worten. In meinem Haus findest du Speise und Trank, und was mein ist, ist dein. Und was verlangst du? Nichts anderes, als dass du für mich betest. Sehr viel für wenig. Nimm meine Hand. Nicht nötig, mein Hund sieht für mich. Er gibt mir mehr, als je Menschen geben. Wie alle Hunde. Dieser Schlaf entzieht sich meiner Kenntnis. Ich weiß jedoch eins. Nur der Blinde vermag sie zu erwecken und zu heilen. Nur er, Meister, hat die Kraft dazu. Eine Kraft, die euch versagt ist. Er wird mir gehorchen und dann verschwinden. Aber sie liebt den blinden Mann. Nennst du das Spiel zweier törichter Kinder Liebe? Liebe ist das Tor des Lebens. Und nur ich werde es ihr öffnen. Du trägst viel Unglück. Es kann nicht mehr gehen. Wir sind unverschleiert. Ich trage für euch den Schleier. Wie nennst du dich, Fremde? Amad. Du wirst nie mehr betteln, Amad, und nie mehr fortgehen. Bleib bei uns, Amad. Ihr Göttin der Schönheit, ich weiß, ihr seid herrlich. Doch ich darf hier nicht säumen. Ich muss weiterziehen, die verlorene Geliebte zu suchen. Mit sehenden Augen suchen Männer oft ihr Leben lang die Geliebte vergebens. Höre, ich weiß einen Arzt, der dich sehend macht. Das wäre der schwärzeste Tag unter allen Tagen. Du sprichst im Rätsel. Die werden sich dir lösen, wenn du meine Geschichte hörst. Es war einst ein König, Sohn eines Königs und hunderter Könige. Sein Volk war ungezählt, seine Schätze sagenhaft, seine Macht unbegrenzt. Und dieser Hund war kein Hund, sondern ein Jüngling, der in Bagdad lebte und dem König lieb und wert wurde, obwohl er damals nichts anderes war als ein kleiner Knabe.